Test, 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 test. Schweinepockenneger, passt. So, servus, grüß euch und habe die Ehre. Division 2, ein neuer Stream. Und ich hab falsche Licht. Na, heit emol in Blau. Emol in Blau. So. Was wollt ich sagen? Nix mehr. Doch, Einstellungen stimmen net. Und das jetzt mal verzickt, das ist der Wahnsinn. So, ich muss immer noch die Reise machen. Das ist zum Speiben. Ich glaub, ich mach jetzt mal, oder versuch ich mal Summit. Summit spielen. Schon lang nimmer da. Sicherer Bereich betreten. Zivilisten in Gefahr. Ja, ich hab es. Ja. Oida. Gibt's ja net. Eine Million Kisten. Wo gibt's denn sowas? Zivilisten in Not. Na, was will dann wieder? Bleib stehen. Exotische Gehälter und hau mich tot und hast nicht gesehen und weiß ich net. So viel Zeich schon wieder. Projekte, DC, was haben wir da noch? District Union Area, Hotel Grand Washington. Tja, dann haben wir das tägliche Viewpoint Museum. Damit hätt ma noch. Probier erscht einmal an Summit. Prioritätsziele, Reise, da haben wir. Wo waren wir stehen geblieben? Sidearm marked enemies using the correct weapon while Vendetta active. Okay. Ah, NC Momentum Rang haben wir nicht. Erreichen Sie Momentum Rang 5 und schalten Sie fünf Gegner aus. Es meint, es sollt nicht so schwer sein, oder? Zivilisten in Gefahr. Gibt's denn da die glänzende Affenrüstung? Gibt's da gar nicht, oder? No. Black Tusks haben das Jefferson Trade Center in der Gewalt und das bedeutet wahrscheinlich, dass sie den Shade-Knoten wollen. Sie müssen da sofort rein und sie auf. Geh, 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 geh. Black Tusks haben das Jefferson Trade Center in der Gewalt und das bedeutet wahrscheinlich, dass sie den Shade-Knoten wollen. Sie müssen da sofort rein und sie aufhalten. Zivilisten in Not. Firewing. Sehr schön. Sie müssen einen Wolkenkratzer sichern. Das könnte dauern. Ich hoffe, Sie haben nichts vor. Ja. Nee. So. Momentum-Scheiß brauch ich noch. So, dann hätt ma Bin ich denn da überhaupt? Ja. Momentumaufbau. Am besten nicht abfallen und dann. Geiselnahme in der Nähe erkannt. Schratte, Alter. Ich mach das schon. Geh weg. Mist. Alter! Lebensfunktionen kritisch. Kein Lebenszeichen bei Agent. Falsche Waffe, definitiv. Feindliche Stürmerdrohne entdeckt. Oh, leck, hab ich jetzt die wieder net dabei? Ja. Ja, scheiße. Gegnerische Drohne entdeckt. Schwere Verwundung entdeckt. Ja. Kein Lebenszeichen, toll. Agent. Was geht denn heit, hey? Bin noch net wach. Zugriff auf Server. Feldterminals in der Nähe entdeckt. Auto ist draußen. Zeit ein bisschen. Komm mal her, Arschloch! Gib mir einfach nur ein Ziel. Zeig ihnen, wer wir sind. Zugriff auf Terminal. Schubidubidubidubi. Angriffsdrohnen erkannt. Feindliche Stürmerdrohne entdeckt. Das haut doch so net hie irgendwie. Geiselnahme in der Nähe erkannt. War das eine Ratte? Gegner! Dein Ende ist nah. Wieso is er da auf Rang 5 komma, bitte? Hä? Oh ja. Und dann muss ich noch fünf umbringen. Feindliche Drohne! Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. EMP-Funktion. Agent getötet. Nee, so wird das nix. System wieder online. Feindliche Stürmerdrohne entdeckt. Gegnerische Drohne entdeckt. Feindliche Stürmerdrohne entdeckt. Schwere Verwundung entdeckt. Ja, das is doch zum Speiben, oder? Was is denn da los heit? Nee. So wird das nix. Sie betreten einen sicheren Bereich. Fordere Verstärkung an. Hä? Spinnt der? Oh. Zivilisten in Gefahr. Keine Überlebenden. Bleibt in eurer Schneise. Gleich geht's los. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Drohne im Anflug. Hast du das auch gesehen? Zivilisten tot. Sich nähernde Feinde erkannt. Sie sieht mich! Registriere zusätzliche Feindkontakte. Hab einen! Lebensfunktionen kritisch. EMP unterwegs! Ich sehe deine Drohne! Kein Lebenszeichen, ja, Agent. Warum funktioniert der net? Werd ich wahrscheinlich nie verstehn, das Scheißding. Sollt doch funktionieren. Oh. Feindlicher Kontrollpunkt entdeckt. Warum 17 Sekunden? Ist das gelähmt oder was? Und dann lauft der Timer net richtig. Feinde erkannt. Das ist nah genug. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Zugangsschlüssel entdeckt. Widder Gegner ausgange. Ja, dort hinne bei dem Laser. Un, nee. Widder. Die Modifikatoren, sag ich, das mit dem. Scheiße, wo hammer denn? Das da? Nee, da. Die Direktiven haut aa net hin. Oh Mann, armes Deutschland. So. Oh je. Feindlicher Kontrollpunkt in der Nähe. ihn! Muss weg hier! Der Agent ist verwundet! Halt die Seuche aus! Verflucht! Komm doch! Komm doch! Registriere zusätzliche Feindkontakte. Verwundung entdeckt. Agent getötet. Wir sind im Eimer. Das war's. Muss mal nachschauen, was macht denn der da? Der macht. Feindlicher Kontrollpunkt entdeckt. Gibt's ja gar net, oder? Los geht's. Gleich geht's los. Mann am Boden. Sich nähernde Feinde erkannt. Zugangsschlüssel entdeckt. Ja, sowieso. Jetzt bin ich wieder oben und bin ich gleich wieder runten, weil ich will die scheiß Gegner net gelangen. Gibt's ja gar net. Muss ich irgendwas laufen? Muss ich irgendwas laufen? Projekte. Was haben wir da? Museum, ja. Egal. Und sonst können wir da net hoch irgendwie. Tipps bitte, Tipps. Ich brauch Tipps. Ich brauch das Momentum auf 5. Und ich krieg's auf 5, aber dann gehen mir Gegner aus. Geht's wieder net? Warum geht's denn wieder net? Na, mach halt dann ja ruhig, Mann. Feindlicher Kontrollpunkt in der Nähe. Und die ist doch mir wurscht. Jetzt komm. Ihr Ziel sind die Transkripte und Notizen aus den Gefangenenverhören der letzten Monate. Die Informationen, die wir suchen, befinden sich auf einem Militärlaptop unten im Hauptgefangenenraum. Geh weg von mir! Zuerst müssen Sie die Gefangenen freilassen, damit die True Sons beschäftigt sind. Suchen Sie nach einer Art Sicherheitsterminal. Das Sicherheitsterminal sollte nicht weit sein. Schauen Sie sich um. Aktives Terminal erkannt. Klingt gut. Schließen Sie Isaac dort an. Ich bin drin. Jetzt die Zellen öffnen. Die Zellen sind offen. Eintreffende Verstärkungsanforderung. Feuere auf Zielobjekt! Situationen kritisch. Der Hauptgefangenenraum ist unten. Kommen Sie in die Gänge. Tut ewig nix. Mei, oh mei, oh mei. Wie gefällt dir das? Bist du verrückt? Werfe Granate! Andi, da dran. Fick dich, Agent! Vorsicht vor Hinterhalten! Lass das nicht das Ende sein! Schwere Verwundung entdeckt. Kontakt an den Seiten! Scheiße! Ja, wieder Gegner aus. Die True Sons kontrollieren den Hauptgefangenenraum. Die Hyenas schalten die Überwachungskameras aus. Echt clever. Wie schmeckt's? Verstärkung trifft ein. Panzer zerstört! Bleib weg! Halt still und nimm das! 10, okay. Jetzt muss ich wieder drunter fahren. Aber es ist gar nicht so einfach, da. Jetzt muss ich schon mal aufs Klo. Macht der da? Besser ist das. Und nu? So, jetzt können wir's nochmal probieren. Die Übertragung aus dem Hauptgefangenenraum ist abgebrochen. Nur noch Rauschen. Einmal hab ich schon geschafft da. Ich habe Sie wieder im Bild. Der Hauptgefangenenraum ist gleich da vorne. Sobald Sie den Laptop haben, sollten Sie schnell verschwinden. Gleich bist du tot. Verstärkung der True Sons nähert sich Ihnen. Norden oder Süden? Sowohl als auch. Mehr kommen von Süden. Mit all den verriegelten Toren ist der Nordausgang sowieso näher. Sicher ist hier nichts mehr. Hat wieder erreicht, fünf umgehaut, 12. Okay. Ich glaube, ich komme der Sache näher. Sie versuchen durchzubrechen! Verflucht noch eins! Was? Gott verdammt! Ich Kein Kontakt mehr. Alles sauber. Diese Daten werden für Odessa kurzfristig sehr hilfreich sein. Und auf Dauer auch für uns alle. Und Sie haben... Das hat jetzt funktioniert, das is emol sehr gut. Es hat funktioniert, ich glaab, ich scheiß mich ab. So, dann probieren mer das. Was machen mer denn? Kapitol. Oh ja. Wenn mer jetzt Kapitol oder irgend so was. Ah, stopp, na, falsch. Falsch. Na, das net. Projekte, was brauch ich da für en Schmarrn? Viewpoint, Nachschub, na. White Orc. Zwei Scheiben. Hotel Grand Washington. Union, genau, die Union brauch ich. Oh mei. District Union. Zum Erbrechen. Oh. So. Machen mer net legendär. Oh, du. Ich brauch den Schmarrn da. Gegner bewachen einen Ort in der Nähe. Und funktioniert's? Na, wieder net gestartet, oder? Na. Oh. Hab ich die Reise heit fertig gekriegt? Mir können Wetten abgeschlossen werden, ja. Jetzt? Da stehen sie dumm rum. Servus. Jeden einzelnen. Warum baut der bei mir die Scheißrüstung net auf? Gibt's ja net, oder? Jetzt baut das wieder auf. Check's net. Ah, ich check's wirklich net. Also, der den Scheiß jetzt aufbauen, oder? Keine Munition, jetzt bin ich aber geblättet. Aber schnell. Keine Munition, der is drauf. Hab zu viel eingesteckt. 17, es funktioniert. Lokales Stromnetz offline. Schutzschalter entdeckt. Ich mach dich fertig! Er hat Sonnenschild! Die sind am Arsch! Wollte schon immer ein. Cool, so hab ich's glei. Bist du deppert. Die fucking Reise abgeschlossen. Erledigen wir sie. Jetzt noch? Wir sind hier im Einkaufszentrum. Hier kommen Sie nicht durch. Stirb ja nicht, du Wichser. Keine Chance. Muss ich halt noch durcheiern da. Jetzt hab ich's aber endlich geschafft, oder Mist. Da muss ich nachschauen. So. Abholen. No. Eieiei. Zack, was gibt's jetzt da Feines? Das geht ja noch weiter. Oh Mann. Was aber verlängert die Dauer der taktischen Überlegenheit, indem Sie Gegner durch Kopfschüsse töten. Passt. Aktivieren Sie eine Überlegenheit, schalten Sie, was? Aktivieren Sie taktische Überlegenheit. Aktivieren Sie taktische Überlegenheit. Was ist wieder für Scheiß? Taktische Überlegenheit. Regeneration, verstärktes Schild. Momentum, aktivierte Verstärkung, okay. Increase of maximum armor when your shield takes damage. Das Effekt. Da. Aktivierte Verstärkung wird das. Reaktive Verstärkung. Base Heal. Aber jetzt ist wieder Englisch. Das ist super. Ja, finde ich klasse. Ja. Den brauch ich jetzt auf alle Fälle nimmer. Probieren wir mal das aus. Jo. Die Pferdchen. Die Pferdchen, wird das. Die Pferdchen. Do hammer se hi. Do hammer se her. Den Schmarrn brauch ich, Mission verfolgen. Restore 1000 Armor via Reactive Re... Oh, leck, leck, Alter, ich kann net Englisch. Halten Sie Momentum Rang 65 Sekunden lang aufrecht, oh, leck. Acht Gegner ausschalten. Eliminieren Sie Gegner, während sie Momentum über 50 % aufrechterhalten. Aktiviere Overdrive Vendetta and Tactical Supremacy once with 15 minutes. Agent braucht Verstärkung. Okay. Ich lauf jetzt einmal und dann schauen wir mal, was passiert. Muss ich rauf oder? Scheiße. Ja, nee, da war ich. Muss ich runter? Ja? Meine Maus. Da hammer. Ja, yippie. Schauen wir mal, was es durchs einfache Spielen relativiert. Du kommst hier nicht. Diese Stadt gehört uns. Uah, sagt er. Hyena tot! Mal sehen. Die Sau hat's auf mich abgesehen. Wo ist er denn? Noch da, mein Schatz? Hallo? Scheiße. Macht euch alle bereit. Die Lage ist jetzt ernst. Ja. Haben wir da schon irgendwas geschafft? Ne. Doch, da unten. 50 % Momentum aktiv. Ja. Bin besoffen, glaub ich. Ja, sag einmal. Ui, Zigarettenschachtel hängen geblieben. Ui, Nagel aus der Wand hängen geblieben. Steht e Kiste da, über drüber gerannt. Unglaublich. Da. Jetzt. Hello. Au. Ruhe. Aua, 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 aua. Ah. Agent getötet. Wieder von vorne. Seht mal, da drüben! Lokales Stromnetz offline. Schutzschalter entdeckt. Jetzt mache mer ja Runden. Aber ich glaub, das zählt schon auf wieder. Töte einen Teil der Hurra. Das ist ein Schild. Bereit? Wir sind hier im Einkaufszentrum. Hier kommen Sie nicht durch. Stirb ja nicht, du Wichser. Keine Chance. Oh, Entschuldigung. Mach halt die Tür auf. Oh Mann. Wird Zeit, dich zu killen. Komm her! Na, geh auf über Treppen, Depp. Noch da, mein Schatz? Hallo? So. Scheiße. Macht euch alle bereit. Die Lage ist jetzt ernst. Das is ja wie e Roadrunner, das Ding da. Esel. Alter Flachwichser. Macht jetzt net wirklich Schaden, das Ding da. Nein! Schon wieder. Scheiß Wichs-Lulu. Oh Mann. Peinlich. Versuche mer was anderes. Hammer noch dabei da? Hammer nix dabei da. Is ja wieder mal en Striker, oder? Das is aa net verkehrt vielleicht. Hey, probiere mer's mit dem einmal. Schon lang nimmer gespielt. Wo is denn? Ja, oder mit dem Hunter. Was bringen da Werte zusammen? Da hat er jetzt schon 60. Okay, das teste mer. Net das bleed. Is da. Das is schon Schaden kritisch. Oh je. Schaden. Da, 12 drin. So, jetzt hab ich 60, 143. Schaden. Laser Pointer. 20 Patronen. Schaden. Okay. Lexington, da brauche mer aa noch e Lexington. Die. Ne. Station. Basteln. Alter, bist du behindert? Du sollst jetzt das aufmachen da. Killer. Lebensenergie, Schaden gegen ungedeckt. So, dann hätt mer da 60, 100 was? Hammer grad 49, ja. Lexington, 54, 60. Lexington? Oh, zwoimol Lexington, Alter, bin ich behindert? Kann ja net sei. Du sollst doch dort die. Oh, gut, das soll jetzt so. Scheiße. So, jetzt probieren wir's dann nochmal. Ich baue jetzt das Geschütz auf. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Okay. Geht net gut. Da muss man mit der LMG spielen. Weiter weg. Dann. Schauen wir mal. Da hab ich doch quasi ein Holter dabei. Also nochmal eins holen gehen. Ja. Und drauf is nimmer, gell? Wo is denn die Kisten? Ach, da steht's ja eh. So, dann brauchen wir. So. MP-Schaden. Gut. Dann brauchen wir dort noch Schrotflintenschaden. Brauchen wir noch irgendwas Gescheites. Schon mit der Scorpio schon ewig nimmer gespielt. Ne, geht ja gar net. Dann brauch ich irgendwas anderes. Schneepflug. Dumpfe Kette, bla, ACS. Linkshänder. Was ist der Torwart überhaupt? Sturmgewehr. Was macht der? Stärkt den Waffenschaden um 20 % gegen Statuseffekt. Druckpunkt. Optik macht das Gleiche. Bei LMG ja davon. Enorm. Ist mir jetzt ein Einfall eingefallen. Ja, jetzt bin ich gespannt, ob ich das Zeug beieinander hab. Magazingröße, Waffenhandling. Geht net. Das is schon mal die richtige Weste. Da. Wort, Schrott, das da. Brauch ebbes da, wo is Adrenalin? Wird's ja net sei, oder? Oh, genau. Die is schon mal net schlecht. Rüstung, Lebensenergie, Fertigkeitsrang. Na, da was hammer da, was Gschissenes? Was? Ah, da kann ich aa wechseln. Wenn ich das untere wechsle, dann müsst ich noch hochrollen. Is aber net falsch, das mache mer. So. Inventar. So, jetzt da. Wo is denn jetzt? Einmal das da. Jetzt pass Obacht. Jetzt hammer das, dann brauche mer natürlich Reparaturfertigkeit. Boah, das wird eng. Fertigkeitsschaden. Schaden durch. Beste Hände. Bis 16 %. Na gut. 16 %. Wo is das? Verstärkungsanforderung. Und auswählen. So. Und Schaden. Gefahrenschutz. Fertigkeitsschaden. Wo wird das hingschmissen da? Was hammer da drauf? Sollt mer eigentlich mal en Status drauf haben. Oh, leck, hab ich so e Westen. Jetzt wird's haarig. Pum, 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 pum. Oh, Alter. Da müssen wir mal schnell nachgucken. Braucht er andere Westen. Na. Sicherer Bereich entdeckt. Ja, was hast du da? Tempo. Statuseffekte, Henry. Eine Fertigkeit mit 20 Prozent, perfekter Begleiter. Schaden, Waffenhandling, Statuseffekte entziehen. Kann man das ändern? Ja. Waffenhandling. Oh. Den Henry. Gibt's doch was. Nee. Stunden net mehr. Den Henry, wo is denn die Kiste? Bin überhaupt? Okay. So, dann Inventar. Einmal das da und der Henry. So. Ne. Aber der Henry is a Depp. Weil bräucht ja in Rot und in Gelb. Aber das Ding is gut. Ja, da, Scheiße. Ja. Falsch gedruckt. Sicherer Bereich betreten. Was is denn das Ding da? Ach, drauf geschissen, ich bin müde. Ich mach mal Musik an. Wyvernwehr. Hab ich net. Wyvernwehr. Harry Potter. Danke für Ihr Vertrauen. Harry Potter. Nee. Ja, oder das Gleiche da, oder? Schrott, is egal. Di, di, di. Der Holster. Wyvernwehr, bitte. Kann ich das bauen oder net? Ja, cool. So, und hui, hui, hui. Chance auf kritische Treffer. Rüstungsregeneration. Is schon mal net schlecht. Dann probieren mer's nochmal. Sprengsatzwiderstand, ne. Nee. Geschwindigkeitsschaden. Ne? Ne. Wennst das net brauchst, gell? Ich sollte lernen, Leder zu machen. Wird nicht so schwer sein. Ah ja. Genau. So der Plan. So, eins, zwei, drei. Kopfschussschaden drin is jetzt aa net so gut. Was hammer dann noch? Flüssigkeitsschaden, Fertigkeitseffizienz, da hammer, was is da? Scheiß Aufgabe. Hammer eine Henry mit Statuseffekt? Nö. Okay. Test. Letzte Wort geschätzt. Ja, Henry kann ich net bauen, war klar. Statuseffekt, Statuseffekt, Waffenhandling. Fertigkeitsrang. Objekt hammer. Verwendung, Reparaturkit. Ja. Reparaturfertigkeit, Fertigkeit Rang. Fertigkeit Schaden, einschüchtern. Ja. Ich brauche dringend einen gemütlicheren Stuhl. Ja, kummt jetzt da was Gscheites? Ohne Pass passt das andere net. Westen is aber e Katastrophe. Glaskanone, genau. Ja. Fertigkeitstempo, scheiße. Sag einmal. Ja, Scheiß kummt aber net das, was ich brauch. Ja. Is ja schon mal was. Reparaturfertigkeit, das sollt eigentlich, naja. Geht mal wieder Ding ab, aber macht nix. Vielleicht kann ich aus alten Plastikflaschen Schnüre machen. Wäre jedenfalls nützlich. Eins, zwei, drei. Was hammer da? Statuseffekt. Zwei Teile. Endlich is da dran. Das wär jetzt zum Probieren. Eins, zwei, drei. Hammer noch en. Statuseffekte. Schaden. So. Rüstung hab ich eins, zwei, drei, oder eh net. Dann hammer da Status. Na? So. Kann man das irgendwo ablesen? Braucht nicht rechnen. Ich wünschte, ich hätte ein vollständiges Knarrenset. Ich finde nie die 5,16er Nuss, wenn ich sie brauche. Elite, Widerstand, die Wunde. Cooldown. Mit der Status-Dingsbums steht nirgends. Bräuchte jetzt, ja, so gesehen. Scheiße. En annern Rucksack nei tue, dann scheißt's mir wieder ab. Da hammer 16. Da hammer 26. 18, 26, 36, 44. 44 und noch mit 10 sin's 54. 64. Ja. Sollte anders sein, 64. Und da hammer aa nochmal 15. 89. 64, ja, ja. Ich weiß net, ob's besser geht, aber. Sollen wir jetzt mal probieren jetzt da? Ja, schon. Ziele mit Statuseffekten, genau, hab ich ja gewusst. Kann man den aktivieren? So. Was macht der Bursch? Dann Sturmgewehr. Da, dann das Maschinengewehre. Und Sturmgewehr. So. Wo war jetzt das mit dem? Das hab ich hingeschmissen. So, jetzt brauchen wir zuerst einmal entweder, wir spielen mal mit dem oder dem. Wenn die Pestilenz seine tut, dann scheißt du jedem an: „Das ist kein Statuseffekt, das ist eine Schwächung, das bringt doch gar nichts.“ Aber es war zusätzlich nochmal irgendwas. Das probieren wir auch. Dann haben wir da irgendwo, war das doch mit den rostigen Dingsbums da. Ist doch dabei gestanden. Wo ist jetzt das hingekommen, verdammt? Da ist doch dabei gestanden. Torwart da. Statuseffekt. Torwart. Wenn ich aber da 20 % mehr Schaden. Das heißt, ich spiel jetzt erst einmal mit der da. Testen. Dann brauch ich da eine, sagen wir mal, eine Lexington. Da tun wir drauf. Was haben wir denn da? Flinke Hände, Sadist. Gegen verstärkte Waffen gegen Blut. 30 %. Bluten, angezündet. 25 %. Gewähren für den nächsten zugefügten Schaden 75 Schaden und Wirkzeit. Ja! So. Die 10 % sind für den Arsch. Und da was aufgebastelt. Was kann man da aufbasteln? Da gar nix. Probier jetzt einfach einmal. Wo hupft man jetzt da hin? Machen wir den einmal da. Irgendwie so. Entweder das taugt jetzt was. Hey Lina. Ja, schönen guten Morgen. Was geht? Nix. Heit geht gar nix. Oh. Zivilisten in Gefahr. Aber ich bin guter Dinge. Es kann nur besser werden, sagen wir so. Bei dir alles gut soweit, ja? Eins, zwei, eins, zwei, eins, zwei, eins, zwei. Agent braucht Verstärkung. Haramsamsam. Das ist der komische, ne? Haramsamsam. Ah. Hey. Munition leer. Ich lass dich nicht aus den Augen. Ich muss näher rankommen. Schwere Verwundung entdeckt. 60.000 bei der Blutung, okay. Wechsle Magazin. Geh bloß weg von mir! Registriere zusätzliche Feindkontakte. Lektion erteilt. Wieder ein Tag sicher. Aufpassen. Waffe bereit! Denk dran, die Wildnis diesmal auf unserer Seite. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Verdammt! Oh. Agent verstorben. Hat's mich zusammendreiht. Haut jetzt noch nicht so hin wie gedacht. Na, noch nicht. Eine Stunde noch, ja, dann fahrt er wieder. Der Wachdienst ist definitiv interessant. Eine Stunde noch, dann fährt er wieder, der LKW. Sehr wenig. Problem wird sei, 26. 26. Nausgehaut. Bingo, ne? 33. Uiuiui, des haut üvverhaupt noch net. Den aa noch ändert. Ist vollständig optimiert, des kann net ändern. Virtuosjob, ah, do Raum. Mit dem bin ich noch net so glücklich do. 10 % Statuseffekte. Ob ich do net irgendwas anneres neiklatsch. Markenhandling-Größe. Ich wäre öfter am Schießstand, wenn wir genügend Munition hätten. Schade. Scharfschützengewehrschaden, Statuseffekte 25 %. Hü. Der hat 15. Wenn ich den jetzt doppelt nemm, hab ich 25 %. Wow, Habsburg. Aber es sin dann noch mit 10 mehr, oder? Des is wieder so klar. Was kann des Ding do? Wechseltempo, Reichweite, ich brauch nochmal so en Habsburg-Teil. Die Mask, ja, lauf, lauf, Forrest, lauf. Ich wünschte, ich hätte ein vollständiges Knachenset. Ich finde nie die 5,16er Nuss, wenn ich sie brauche. Geht ja eh direkt. Es geht ja eh direkt. Ja, net optimieren. Rekalibrieren. Warum lässt er mich jetzt net rekalibrieren, der Trottel? Derf ich des net, oder was? Basteln? Spinn ich jetzt. Warum kann ich jetzt des Ding do net rekalibrieren, bitte? Optimieren, ja. Ach so, weil ich kee Geld hab. Ah, der war wieder gut. Is mir nur glatt die Kohle ausgange. Oh, Memento. In den Memento-Rucksack. Fallen lassen. Ach, Geld. Schön, Sie zu sehen. Ja. Wo hammer unser Pulver? Net voll oder was, oder wie? Ja. Was darf denn heute sein? Ach, Mann, mach mal das, was ich möcht. Verkaufen. Plunder. Mit Ihnen handle ich gern. Jetzt schauen wir nochmal. Da brauchen wir jetzt einen Basteln, einen Rekalibrierung und einen Schaden. Gut. Dann brauchen wir da einen Optimierer. Da brauchen wir Aufruf. Schaden durch kritische Treffer. Ja, mei. Das kostet mich ganz viel. So, Werte. 21. Was brauch ich da? Maskenscheiß, okay. Oh, es tut so gut, sich mal hinzusetzen. Mein Rücken tat so weh. Das tun wir jetzt mal probieren. Bitch Taser. Wow. Jo. Probier's jetzt aber trotzdem mit der Pestilenz. Aber die war eibaggelt. Aber net eibaggelt. Dann probier ich eiserne Lunge. Ah, Snitchy. Ein paar neue Aufträge, Agent. Ja, gern. Hat der offen? Öffnet in einem Tag. Ah, Scheiß. Ist egal. Schild bringt mir jetzt in dem Fall gar nix. Dann Drohne. Pflasterdrohne. Schaden geht nupp. Wir sind hier durch. Und? Habt ihr ein paar Löcher zu viel? Schaden geht noch upp. Halt, da müssen wir hinter. Mann am Boden! Der blitt mit 63. Bin hier ungeschützt! Ich krieg keinen. Eintreffende Verstärkungsanforderung. Jeder Statuseffekt haut's da mit 63 aus, aber egal, was ich da drauf tue, hab ich das Gefühl. Ah. Ziel gesichtet, Agent. Ziel erledigt. Gute Arbeit. Ich wurde geblendet! Ein Hyäne! Schicke Auto aus! Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Ja, ma gucken, der. Is jetzt noch net so der Burner, glaub ich. Is jetzt noch net so der Burner. Ich hab, was Sie wollen, Agent. Stimmt, des is ja gleich. Waffenschaden, Waffenschaden, Statuseffekte. Fertigkeitsschaden is für den Arsch. MP-Schaden, wenn ma irgendwas draus machen mit der MP hernemmen. Was denn das Sinnvolles? Wie mit Status Feuerteufel. Ne, Sturmgewehr. Das Apartment. Dann. Nachfragen. Töten eines. Ah, jo. Genau. Hat die auch emol e Daseinsberechtigung, schau. Ja, do hammer eins, zwei, drei, vier, fünf, fünf rot, zwei blau. Dann Blasterdrohne. Bekomme ich noch mehr von denen? Ja, ich mein, Blasterdrohne, was mir brauchen überhaupt da noch? Ein Schild vielleicht. Okay, hab gar nix gemacht, ey. Was is jetzt? Aha. Die Kleidung. Schwanengesang erhalten. Radibox Backpack. Hä? Radibox Backpack, was is eigentlich das? So ein Krampf. Da hammer geölt. 16 %. Der hat nochmal 16, was hast du? Du hast 18 und 28. Du hast Statuseffekt 25. Also, wie gesagt, der Geölte da, 25 bringen mit dem anderen Schmarrn zusammen. Hallo, wo is jetzt da? Wo is der Geölt? 25, der, bah, da. Da bringen mir 16 zusammen. Fühlt sich gut an, etwas Sinnvolles zu machen. 16. Trotzdem mal mit der Pestilenz probieren. Ich glaub, das kann ganz lustig sein. Gehen wir mal da oben. X sind jetzt natürlich net hoch, nur 600.000, das war schon irgendwas. Gar net so wenig. Gar net mit 2 Mille. Rainbow. Dann hat jetzt das auch seine Daseinsberechtigung. Also wenn wir so machen. Ja, scheiße. Zielobjekt umkreist uns! Schwere Verwundung entdeckt. Agent getötet. Keine Ziele mehr. Ich packe ein. So, jetzt haben wir's dann eh gleich wieder. Feindlicher, schwer gepanzerter Nachschubkonvoi erkannt. Agent braucht Verstärkung. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Werfe Granate! Hoffentlich tut's weh! Ja! Lebensfunktionen kritisch. Agent verstorben. Bringt mir am wenigsten. Ich brauche neue Rüstung! Ich mach dich so richtig fertig! Wo waren denn die zwei Deppen da hinten her? Boah, genau, ey. Ui, oder? Bullhunk. Da mach ich zwee Kaboom. Zu wenig Kaboom. Okay, das weg. Den hab ich noch. Net. Noch net. Ah, das geht nur mit dem da. Scheiße. Aber was für Waffen spielst du? Mit dem MG hab ich halt da net wirklich an Schaden drauf. Ich müsst das jetzt tatsächlich anders mache. Die zwei bringen mir so richtig überhaupt nix. Wo ist jetzt das? Die Westen kann ich net tauschen, da brauch ich noch andere Westen. Verliere ich zwar das wieder. Machen die geölt dann tatsächlich wieder Sinn? Spinni. Das is das Knieschoner gewesen. Ja, das sin Knieschoner gewesen. Un do hab ich 16 % dann Fertigkeit Wirkzeit. 16. Un mit dem Ding hab ich scho 28. Do bringen die geölt aa nix. Do han ich jetzt viere, der do vielleicht noch mit, der hat 16 Statuseffekte. 16 Statuseffekt un der hat aa 16. Do gibt mer aber nochmal Fertigkeitswirkzeit. 10, 20, 30. 30. 58. Ja, Effizienz hab ich dann aa noch, do geht die Heildrohne besser. Werte sin unter aller Sau, das war klar. Feindlicher Kontrollpunkt entdeckt. Ich komme hier nicht weg! Von Feinden bewachter Ort erkannt. Schwere Verwundung entdeckt. Agent am Boden. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Agent getötet. Swing Power. Funktioniert noch net so wirklich. Wo is der Bleedsinn? Jo, weil i 4 is schon wieder, weil i hab bald Zeit übersehen. Also, ich hau ab in die Arbeit un es geht's ins Bett. Habe die Ehre, servus, pfiat eich.